Hey du, lass mich da in. Was hat uns jetzt da wieder weggetatscht, hey? Guten Morgen, wir schreiben das Jahr 2020, der 29. November. Es ist morgen am 10 Uhr und heute bin ich allein. Niemand anders außer ich ist da. Es hat einfach niemand wollen mit mir eine Aufnahme machen, kein Mario Kart heute. Es ist doch so traurig. Hey, wir lassen uns doch davon nicht unterkriegen. Trotzdem ist jetzt da ein Video für dich. Ein Race-Video. Jedoch nicht mit Mario Kart, sondern so gesagt mit einer Art Konkurrenz, nämlich mit Crash Bandicoot Racing. Ich habe das Game noch gar nicht gezockt. Das da wird meine allererste Runde sein, wo ich da mit dir gemeinsam werde spielen. Und damit wir den anderen können zeigen, dass wir auch ohne sie Spaß haben, zeigen wir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video und teilen das auf allen Social Media Kanälen und verlinken die sicher einfach drauf. Jetzt aber genug gelabert. Wir gehen rein in Crash Bandicoot Racing. Los geht's! Wir kommen zu unserem allerersten Cup und das ist auch gerade der erste Cup, den man auswählen kann, und zwar der Wumpa Cup. Und ja, ich habe ihm gesagt Crash Bandicoot Racing, aber das heisst natürlich Crash Team Racing, Fully, irgend keine Ahnung was. Auf jeden Fall erstes Rennen und kriege ich da einen guten Start her. Ja, bin echt gespannt, wie sich das Spiel da wird spielen lassen. Auf jeden Fall, ja. Oh mein Gott, ey, das geht ja. Fuck, wie geht das? Was habe ich da? Was ist das für ein Getränk, das ich da habe? Was bringt das? Ich werfe es einfach mal hinter. Ich habe einfach mal hintergedrückt und geschossen. Mal schauen, was mir das bringt. TNT. Nein! Nein, jetzt nimmt er mir. Oh, aber oh mein Gott, die Steuerung ist ein bisschen schwammig. Jetzt habe ich immer ein bisschen geradeaus können fahren. Und jetzt, wenn ich so in die Kurve gehe, merke ich, dass es. Habt ihr gesehen, wie der sich gegen hinten gelehnt hat? Oh, was habe ich da? Bömbeli. Oh, okay. Okay, nicht ins Gras rein, Jürg. Das ist nicht gut gewesen. Oh, fuck. Oh, jetzt kommen da auf mal alle. Ich brauche Äpfel, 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 Äpfel. Oh mein Gott, komm. Tätschen wir das sich. Holen wir ihn. Hä? Die rollt da irgendwas woher. Hintere. Oh nein, da ist mein TNT. TNT, ja Gott. Okay, da kann ich jetzt einfach mal ein bisschen. Oh komm, den können wir abschiessen, oder? Ja! Schau mal, wie es noch verbessert. Und bleib gleich vor mir. Bleib gleich vor mir. Das gibt's doch nicht. Ah mein Gott, was sind wir, zweite Runde? Oh, und jetzt nochmal auf den schiessen. So, jetzt. Jetzt, jawohl. Sehr schön. Oh. Aber wir haben noch zwei Raketen. Sehr gut. Ah. Komm, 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 komm. Das sind Äpfel, das sind aber Äpfel. Nein! Nein, ey, was? Da, die schiessen wir auch ab. Hey. Und die gerade auch. Das gibt's doch nicht. Hey. Da, was soll die Scheiße? Ey, ist der jetzt runtergefallen? Und wir sind Erste. Wir sind einfach. Was ist das? Nitro? Haben wir jetzt das nicht können vielleicht positiv verwenden? Oh nein, was überholt mich der? Nein, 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 nein. Da, ich muss so ein bisschen. Nein, ich habe das Ding nicht gekriegt, nein! Was ist das? Was ist jetzt das? Was ist jetzt? Nein, nein, jetzt mir, aber es hat mich irgendwas wie ins Ziel reingebombt. Aber wir sind immer Erste gewesen und am Schluss werden wir noch überholt und werden Dritte. Rennen Nummer 2, Tiger Tempel. Und, oh, ganz ein schöner Start. Und komm, gib uns etwas Gutes. Mal schauen, wie es da ist. Vielleicht ist das jetzt eine Strecke, die da ein bisschen. Wow, oh mein Gott, ey, was macht denn der da? Kann ich da auch so, oh, Dings? Was habe ich da? Nicht, was ist das, was ich da habe? Oh mein Gott! Ich habe ja voll der Power-Ding, hey! Oh, und was ist das? Ah, das ist etwas zum Werfen wieder. Okay, aber habe ich einfach nur Glück gehabt im anderen Rennen davor, dass es so gut war. Aber das hält eigentlich von meinem Charakter da. Da der Eisbär, der passt doch, der ist doch wunderprächtig. Ey, wie werde da jetzt? Ey, was soll das da? Wieso werde ich da so? Nein! Wow! Aber das sieht aus, wenn du verwütscht wirst. Ey. Das ist ja anders heftig. Aber ja, jetzt wird es schwerer. Also das erste Rennen ist in dem Fall einfach mal eher so ein bisschen Glück von mir. Hey, und ich kriege die Dinge. Nein, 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 Achtung, Achtung, Achtung. Oh, schön gemacht, Jörg. Sehr schön. Und jetzt kriegen wir da. Hupa, kann ich da nicht irgendwie noch so boosten? Das fehlt mir irgendwie. So ein richtiges. Oh, gerade zwei weggenommen. Nein, jetzt darf ich es nicht verwutschen. Und was ist jetzt das? Oh mein Gott, ey, das geht ja ab da. Also, ich muss sagen, es ist schon, wie soll man sagen? Anderes Kaliber, das Game. Es ist viel überladener, habe ich das Gefühl, aber es macht Spaß, obwohl ich sexy bin. Obwohl ich fucking sexy bin, hey. Und ich kriege die Dinger nicht, ich müsste die Scheiß. Nein, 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 nein! Ich sehe doch das und jetzt brenne ich einfach, ey, und werde überholt und ich bin Letzte. Nein! Ich brauche da jetzt auch wirklich etwas Gutes. Hey, Scheiße, wieso bin ich so schlecht, hey? Vorher bin ich so gut gewesen und habe mich wirklich. Oh, was ist das? Was ist das? Was ist das? Aber ich brauche irgendetwas. Gibt so Power-Ding, irgendetwas, wo ich so richtig geile Führung komme. Weißt du, was ich meine? Also, wie Pilzli-Zeugs, so etwas brauchte ich. Was ist das jetzt gewesen? Ah, da haben wir die grünen Dinger, die muss ich nehmen. Ja, genau, das brauche ich. Weil die geben mir Tempo-Boost. So. Pam. Nein! Ist doch nicht so wie beim sonst anderen Arena. Hey. Gib mir jetzt etwas so, da, genau das brauche ich. Das da brauche ich. So Zeugs da braucht man. Nein, und dann fahre ich genau in der Ding rein und ich brenne wieder an null Äpfel, bin mit dem sicher langsamer. Oh mein Gott, nein. Ach, 60? Nicht einmal 50, gerade noch 60 noch geworden. Scheiße. Rennen Nummer 3, Blizzard, Puff, Puff und nein, nein, jetzt habe ich falsch gedruckt. Ach, von der Mario Kart Steuerung noch. Auf jeden Fall ist das schon eine coole Strecke auch, sieht so aus. Also, ich habe das Gefühl, die haben sich einiges, wirklich einiges überlegt, um eine riesige Vielfalt herzukriegen in Sachen Strecken. Und ja, mir macht Spaß. Ich hoffe, du hast auch Spaß an dem Ganzen. Nein, und ich krieg das Ding nicht. Oh Mann. Die Frage ist, hat es auch Abkürzungen? Was gibt es sonst für Tipps und Tricks? Sicher mal ein Trick ist nicht neben Dings fahren. Nein, jetzt nimmt er mir, wie sagt man, nicht neben die Strecke fahren. Das wollte ich sagen. Okay, aber gibt es auch irgendwie so sonst Tricks, weißt du, wo man Tempo kann aufbauen kann? So Zeugs frage ich mich, weil mit dem Slider hat man das auf jeden Fall nicht. Und ich merke, dass ich jetzt auch richtig schlecht bin. Ja, richtig schlecht bin. Okay. Oh, komm, komm, aber ey, schön überholt. Siebte. Hey, wir sind siebte, wir sind so schlecht dran. Oh mein Gott, nein, oh mein Gott, fast wäre ich neben raus. Oh mein Gott, ey, was ist das überhaupt? Was bringt mir das Ding da? Nein. Oh, das schlägt die Leute, die in der Nähe sind. Okay. Aber weißt du, was ich mich frage, ist. Nein! Nein! Nein, das hätte ich jetzt können brauchen, das hätte ich müssen haben. Äpfel, jawohl. Wir sind fünfte, wir sind sechste. Letzte Runde rein. Auf jeden Fall, wer Tipps und Tricks hat zu dem Spiel und noch mehr möchte sehen von dem, lasst mich das wissen in den Kommentaren, weil ich brauche das. Ich brauche so Tipps und Tricks. Oh mein Gott, nein. Oh, der tätscht einfach voll. Hey, shit. Komm, und jetzt nochmal etwas Gutes. Nochmal etwas Gutes. Kriege ich das Ding? Nein, ich kriege das nicht. Jawohl. So, da, pam, pam, pam. Pam, wieder zünden. Ja, nicht neben die Strecke. Ja, oh, geil, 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 geil. Nochmal, nochmal. Sehr schön, das ist das, was wir brauchen. Nein, krieg das Ding nicht. Aber hey, wir sind Dritte, wir sind Dritte. Wir bleiben Dritte, oder? Wir bleiben Dritte. Jawohl, wir bleiben Dritte. Dritte Arena, dritte Platz. Endlich wieder etwas Schönes erreicht. Wir kommen zum letzten Rennen, Coco Slide. Und mal schauen, vielleicht kriegen wir da etwas Besseres her als noch beim letzten Mal. Und ich habe keine Ahnung, was das ist. Ich weiß einfach bei diesen Sachen nicht, was das ist. Und darum ist es immer ein bisschen mühsamer. Oh, das ist aber geil aus, wenn man da. Nein, jetzt nimmt er mir den Äpfel weg! Aber Slider, wie kann ich das mit dem Slider richtig machen? Ein paar Äpfel nehmen, so. Nehmen wir das, so. Wissen Sie, was ich meine? So das. So. Die Powerringe sind so geil. Nein, ich krieg noch nicht, die sind wichtig. Braucht ich die? Hey, du, lass mich da in. Was hat uns jetzt da wieder weggetatscht, hey? Und schiessen. Okay, das geht gerade auf der erste. Ich meine einfach der einer, der vor mir ist. Und jetzt da, nein, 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 nein. Jawohl, zwar kein Ding gekriegt, aber Äpfeli. Yes, Äpfeli. Nein. Hey, Scheiße, oder werden wir. Aber ich feier's trotzdem. Okay, der hat jetzt. Nein, nein, nein. Oh, ich denke, der Wichser nimmt uns jetzt das Teil da vorne. Oh, fuck. Was haben wir da? Ah, das ist Schutzschild. Aber wie kann ich da? Also mir fehlt da ein bisschen die Logik noch dahinter. Wisst ihr, was ich meine? Also dass die Logik von wegen, wie bei Mario Kart. Oh, wir sind kurz Erste. So, zack. Da haben wir noch nicht so ein grünes Ding. Nein, haben wir nicht. Da hintere werfen. Äpfel nehmen. Nein! Genau, jetzt hol uns den. Hey, Scheiße! Fuck noch einmal. Aber da, wir kriegen den Ring. Sehr schön. So, komm. Und tschüss. Jawohl. Weg mit dem. Weg mit dem. Jawohl. Nein. Nein, das gibt's doch nicht da. Nein, jetzt habe ich mich kurz konzentriert und denke, wir schaffen das noch zum Ersten werden. Aber wir sind wieder nur Dritte geworden. Scheiße. Und auch im gesamten Dritte, hey, aber erst und Zweite einfach 30 Punkte, kommen wir mit 9 Punkten. Oh mein Gott, hey, sind die davon gezogen? Da haben wir ja nie eine Chance gehabt, zum besser werden als der dritte Rang. Hey, das war's jetzt auf jeden Fall mit Crash Team Racing Full Nitro Full Low. Ich keine Ahnung, wie das Spiel jetzt genau heißt. Auf jeden Fall, wenn es dir Spaß gemacht hat und du noch mehr möchtest von dem Ganzen sehen, zeig mir das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und nicht vergessen, wenn dir das Game bekannt ist, wie man da besser kann werden, schreib mir Tipps und Tricks jetzt in die Kommentare rein. Damit wir dann bei irgendeiner von den nächsten Folgen, sofern es solche dann geben sollte, wenn ihr das möchten, wir besser werden abschneiden, als lediglich auf dem dritten Platz zu landen. Nichtsdestotrotz bin ich jetzt draußen. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!